Fabio Wibmer, eine absolute Legende, hat ein neues Video upgeloadet. Urban Freeride Lives 3. Fabio Wibmer. Ich weiß, dass der Siech extrem krass ist. Ich weiß, dass er alles Mögliche kann auf seinem hure Drahtesel. Also ich bin gespannt, was macht jetzt der. Wo ist er hier? Wo ist das? Nochmal in Wien? Er kommt ja aus Österreich, oder? Ist das Wien? Ah, wahrscheinlich nach Paris. Oder Lyon. Yo! So schnell fährt nicht einmal mein Töffli. Holy shit, schau mal den Jump hier. Er ist schon krass. Yo, aber der Sieg ist schon. Hey, das ist. Aber vor allem das Tempo, mit dem man der dort runterdußt, das ist ja unglaublich. Wahrscheinlich könnte ich da so langsam dort eindüsen, aber so schnell, ey, das. Da hier, so schnell eindüsen. Hat da der Joker getanzt, oder wie? Ey. Hallo. Also, da sehe ich einfach, was mich vor allem wahnsinnig fasziniert, ist sein Tempo, das der drauf hat durch die französische Gasse. Hey, das ist so krass. When it all goes down, I'm gonna run this town. Hey. Oh mein Gott, und auch hier, ich hab das gerade gesehen, nur gerade auch ganz am Ende hier, wo er fast an das Teil anschießt. Hier, jetzt am Ende. Fast der Pfosten, der. Ey, jetzt einfach so Schiss für solchen Scheiß. Das ist krass. Yo. Und man muss halt auch ganz ehrlich sagen, es ist geil gefilmt. Es ist wirklich geil gemacht, das Video. Klar, es ist sowieso alles so in kleine Sektionen aufgesplittet und auch noch alles ein bisschen ein Setup. Aber Schon nur wie einfach das Tempo. Aber auch, ja, natürlich, und die Stege überall eindüsen, das ist schon krass. What the fuck, das Tempo, ey. Es ist wirklich extrem, hey. So bin ich, wenn ich spät wach aufgestanden bin, den Wecker verschlafen, so gehe ich in die Uni. Es ist wirklich extrem. Gefühlt nur am Treppen, aber die ist er, aber trotzdem. Yo, Digga. Oh, so ein Croissant wird jetzt. Hä? Ah, ist jetzt gleich Paris. Oder? Wo ist das? Jetzt sind wir zu Paris, oder wie? Ja, einfach dort runter. Ja, klar. Jetzt übertreibt das einfach noch die Brücke, aber ja, komm. Ich glaube, wir sind jetzt London, oder? Bonjour, Monsieur Wimmer. Bonjour. How was your ride to Paris? Oh, it was fun. Great, welcome. Ah, sie sind trotzdem zu Lyon und nicht zu London. Aha! Oh shit, ja. Das passiert halt auch. Fucking out of control. Dropping in 3, 2, 1. Au, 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 ja, genau so Sachen. Ah, genau so Sachen, ja. Ai, das ist schon. Ist was gebrochen? Das wird security-technisch echt ein Riesenstruggle. Oh, die Security hat sich auch noch belästigt. Also belästigt, ja, ich meine, ist ja eigentlich noch. Continental Sponsor, ja, der ein oder andere gute Grip braucht. Elle est où, l'autorisation? Where is it? Muss jetzt springen. Ja, krass, der Fabio Wibmer, krasser Dude, geile Videos, Like ist da auf jeden Fall, also das ist unglaublich, was der auf seinem Velo kann, was der auf seinem Velo kann, das kann ich auf meinem Töffli, so ein Ding ist das nämlich.